Was halt. Smiley. Gell, das ist gut auf der Minimap. Oben. Es sieht so blöd leer aus. Ich muss noch unbedingt etwas machen oben drauf. Ich weiss nur noch nicht, was. Hast du gesehen, was ich gestern alles noch heimgebracht habe? Nein. Bin noch Nö. nicht, nein, ich bin noch nicht gegangen. Ah, das Lachen. Du musst schauen, du kommst einen Ständer rüber. Ja. Ein Härte. Eine richtig harte. Okay. Hey, ich hab Bien Richtig harte apropos, Kleiderständer. apropos Ständer und Stachel, ich musste Bienen verräumen. Die haben kein Licht mehr gehabt da oben. Okay. Ah, darum sind sie nicht mehr geflogen. Genau. Und da ist es richtig dunkel. Schau zuerst die alten Kisten an. Die dort hinten. Okay, ja, wow. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Ja, da ist ja nicht. Hä? Nicht viel. Alumentum. Ja, das brauchen wir aber für Thaumcraft. Darf ich reinschauen? Jetzt darfst du da noch reinschauen. Wow! Und da kannst du auch noch reinschauen. Oh, was hast du alles gefunden? Hey? Ah, und die Schienen bis zum Nether sind, abgesehen von der Redstone-Schienen oder Goldschienen oder was auch immer das Maschinen tun, alle gelegt. Nice. Das hat völlig viele Schienen. Das Cool. Schienen. Ja. Ja, ich sag dir, der Dungeon dort ist so geil, es macht so Laune. Und es hat so viel Ware, so Unmengen. Das glaube ich. Ich habe heute verdammt gerendert und geschnitten. Ich habe jetzt etwa 14 Teile schon zum Aufladen. Und das Gras wächst auch auf, dass es die Zombies und Skelette, die spawnen, auch richtig schön haben da oben. Das ist schön. Und ja, das Wasser wird dann installiert, wenn die Shards. Ich habe jedes Mal huere Angst, wenn ich runterkomme, obwohl ich weiss, ich habe noch zwei Herzchen vorig. Ja. Ah, du hast Kupferschüeli, was soll denn das Schönes, du? Wow. Kupferschüeli. Modisch, modisch. Stahlhose. Und Stahlhosen. Aber eben, Stahl hat es jetzt auch relativ viel. Man kann ja die Hure Brecheisen kannst du, glaub ich, aufeinander nehmen. Genau, ja, die kannst du irgendwie schmelzen. Ich weiss gar nicht, warte das. Und es hat noch mehr Stahl da unten. Ich habe noch irgendwo zwei Stahlblöcke. Ah, man muss es einfach nur in einem Blast Furnace kannst du es gerade machen. Okay. Ah, du kannst Iron Chestplate in einem Blast Furnace kochen. Hast du das gewusst? Was? Du kannst jenst das Eisenzeug in einem Blast Furnace kochen. Also nicht nur Steel, sondern wirklich auch Eisenzeug. Okay. Ja, ist cool. Da läuft's noch. Ich bin auch fleissig am Glas produzieren, eben das. Ich habe auch noch gerade entdeckt, im Nether, gerade in der Nähe von unserem Schloss, dort spawnen Dings. Wither Skelett. Nein, die hure Magma-Schleim. Ah, cool. Das ist nice. Also ich ha sie nur von weitem gesehen, aber es sind drei grosse rumgegumpelt. Ja. Weißt du, was probiere ich jetzt noch? Ich bin im Fall extrem unsicher, ob man den Sturz überlebt, genau bei einem halben Herzchen. Wir haben ja gleich viel Energie wie die Mobs, oder? Weiß nicht. Keine Ahnung. Drück mir die Daumen, dass es gleich ist. Yeah! Wunderbär. Was soll ich wollen? Mir zu essen bringen. Was soll ich wollen? Hm, vielleicht, ich weiß es ja nicht. Wo bist denn du? Ich habe nur noch. Haha, ich habe auf den Kopf bröselt. Du bist dort oben. Warte, bleib dort. Nein. Ah, komm ein bisschen runter. Feed me! Ah nein, Rüebli will ich aber im Fall nicht. Die kannst du wieder behalten. Ich koche mir. Nehme ich so. Was du willst oder nicht. Das wird skip und fertig. Ich mache Herdöpfeldiät. Sonst kennst du mich. What? Bin das jetzt ich gewesen? Ah. Oh, sexy. Ah. Wo ist meine Hoe? Oh, verdammt. Oh, die habe ich im Wir haben Sack. schon Ich weiss ja verdammt nicht, viel warum. zu essen langsam, du. Wir brauchen jetzt fast noch eine andere Kiste für Kürbis und Watermelon. Aber wenn wir das nicht irgendwo anders machen, weil die wachsen immer so schief, ich kann es nicht gern. Ich habe nur dort angemacht, damit es sich wenigstens mal vermehrt, damit wir dann können anpflanzen können. Weil wir haben genau irgendwie vier Sitze gehabt oder so. Jetzt haben wir mehr. Ja. Aber du verstehst. Ja. Ich wollte es einfach reproduziert haben, damit wir sicher haben. Nicht, dass es dann plötzlich wieder verloren geht. Tipptopp. Brauchen wir dann noch. Tibi-tobi-tobi. Mais brauchen wir dann auch mal noch. Ich glaube, wir haben da. Und dann gibt es noch die geilen Blättli. Ja, Pumpkin Seeds haben wir. Corn Kernel. Maiskörner. Ja, komm, ich mach mehr. So, jetzt muss ich nochmal schauen. Das braucht schon. Yeah. So. Wie weit ist es schon? Ja, fast oben. Und dann brauchen wir eigentlich noch einen Spawner, oder hast du per Zufall einen gefunden? Dann? Nein. Ey, was sind die Spawners? Da Ja, bin ich also fertig. Die vermisse ich extrem, weil sonst bin ich immer irgendwo an einen Gell? Verlies angelaufen und ein Skelett oder ein Zombie-Spawner drin war und eigentlich eher selten mal an einen Spinnen oder so. Ja, zwar Dings findest du hure viel. Cave Spider. Ja, in den Minen unten dann schon, ja. Nein. Was? Ich habe da gerade Goblins gefunden. Aber ich bin eigentlich auf der Suche nach Spawners. Jetzt gehen wir mal schauen. Die droppen Gold Nuggets und Weizen, so wie es aussieht. Wer? Die Goblin. Goblin? Ja, kleine blaue Männchen. Ah, stimmt, die gibt's ja da auch. Aha. Ich bin eben gerade im Twilight Forest und versuche, da einen Spawner zu finden. Im besten Fall einen Creeper Spawner. Aber I don't know. Keine Ahnung, ob ich etwas finde. Ich versuche einfach in verschiedenen Gängen durchzukommen. Ich höre sie da rumgeruchsen. Skelett höre ich auch. Und anscheinend bin ich über einem Gang oder neben einem Gang. Ich komme bei der Minimap nicht ganz draus, wo die. Es zeigt dir immer Zeugs an, oder? Also, ich glaube, ich bin noch auf der Spur. Oder auch nicht. Ich komme echt nicht raus, ob es oben oder unten ist. Am besten grabst du die einfach mal in eine Richtung, entweder runter oder rauf. Und wenn sie von der Karte verschwindet, weisst du, dass die falsche Richtung war. Ja. Wow. Wasser. Okay, da ist es. Ich habe gerade einen Pfeil neben mir gehört einschlagen. Ist wirklich schön. Ja, die sind super lustig. What? Sally! Creeper! Ich bin gerade aufgetaucht, habe Fackel gesetzt und einfach Creeper im Gesicht fast. Oh, er schnüffelt. Ich glaube, er schnüffelt mich. What? Sorry, Sir. Da backt das Skelett ab und vorher konnte ich es sogar können schlagen. Jetzt hä? Twilight Forest ist so verbuggt, glaube ich. Mr. Buggy Bones. So, jetzt aber komme ich. Ich komme, here's Johnny! Oh. Haha. Okay. Okay, ich glaube, der Creeper hat gerade alles ein bisschen gesprengt. Also, nach Spawner sieht es da nicht aus. Und ich will da aber nicht weiter rauf, ich habe ein bisschen Angst. Kommst du auch in Twilight Forest, oder was machst du gerade? Ich habe gerade wieder das Zeug noch abgefarmt. Irgendetwas wollte ich machen, aber ich habe es jetzt gerade wieder mal vergessen. Ah ja, genau, Holz holen. Wow. Oben schön am Laufen, oder? Tipptopp. Puh. Die Skelette sind giftig auf mich. Du. Aber sehr. Ich hätte einen Shard mitnehmen, hätte ich wenigstens die können farmen. Ja, wir sollten den Chart als Start dabei haben. Wow, dude! Was hast du gefunden? Eine huere geile Höhle. Die musst du dir anschauen. Ich komme dich geschwind abholen. Da ist gerade ein Ensemble. Oh! Er hat mir Knochen gegeben. Jetzt Die zieht er. immer mitnehmen, wenn du sie siehst. Von denen gibt es am wenigsten. Ja. Jetzt zieht er die Höhle rein. Voll geil. Hammer, oder? Hat einen Glowstone. Ah! Voll aggressiv, die Teils. Aha. Hey. Glowstone, ja voll. Wieso hat's da Glowstone? Da oben hat sie einen Spawner. Oh, da hat's auch einen Spawner! Holy shit, das sind zwei Spawners da. Ich hab keine. Lass mich Fackeln machen, defensier mich! Ja, wo bist du? Da! Neben Ja. dir! Ich verteidige. Dun, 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 dun. Was ist das für ein Spawner? Keine Ahnung, Zombie wahrscheinlich. Yeah man, Zombie. Okay, einen haben wir auf Hat's eine sicher. Kiste. Da hat's nochmal einen Spawner, Alter. Ja, vielleicht hat sie in dieser Kiste Fackeln. Nein, hat sie nicht, aber da hat sie ein Uncrafting Table drin. Was? Ein Uncrafting Table ist nicht drin. Oh, ich sehe zwei. Wo bist du? Warte, Komm, da. komm. Ich sehe Kiste und nochmal einen Spawner, glaub. Ultrahöhle gefunden, Alter. Aber, wow. Nein! Es sind Cave Spiders, glaub ich. Wo bist du? Achtung, ich bin am Schnetzeln! Komm mir nicht in den Weg! Wow. Wow, was ist das? Was ist das? Ah! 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 Hau mir ab, hau mir ab, hau mir ab, hau mir ab, hau mir ab! Wo durch, ich sterbe. Hinter mir her, komm hinter mir her! Wow, was ist das für ein Viech gewesen? Holy shit, ich muss zuerst durchschnaufen. Ja, und ich muss essen und ich muss auch durch. Holy fuck! Hell. Brauchst du Fackeln? Ja, die hat mich angezündet. Ja, ich hab's gesehen. Ein huere Feuerstrahl ist aus ihrem Maul gekommen. Die erinnert mich gerade an Command and Conquer. Joe. Fackel vom Not. Ja, Fackel vom Not heisst. Ich höre Spinnen. Da, wo ich bin, höre Ich hab die. Hey, sie ist hinter dir, Alter. Sie ist hinter dir. Sie ist hinter dir her, aber sie macht dir nichts. Ah, sie hat dir nichts gemacht. Das war eine Liebe gewesen. Gehen wir nochmal. Ja, komm zuerst mal da hinten. Okay, ja, aber weißt du, ich wollte in die Kiste hineinschauen noch. Ich habe noch nicht reingeschaut. Ah, so eine. Und Ironwood haben wir auch. Also komm, die machen uns nichts. Sind das Kollegen? Hey, keine Ahnung. Vielleicht Sind sind's. beschützt die dich? Das wäre noch lässig. Ich weiß es nicht. Vielleicht. Warte mal, ich nehme mal meine Stiefel weg. Blöde Idee, aber vielleicht beißt sie mir die Füße. Nein. Aua. Skelett. Was? Okay. Ja. Mops fickt sie auch nicht an. Jetzt hat sie mich gehauen. So ein hinterlistiges Viech, Mann. Ah, ich lasse sie leben. Sie macht nicht viel Es Damage. ist schwer lustig zum Zuschauen. Hast du gesehen? Immer wieder kommt sie hinterlistig. Warte, ich will noch da in die Kiste hineinschauen. Da ist ein Creeper. Achtung, Achtung. Weglocken vom Spawner. Wo ist er? Da. Dort. Ja. Ich hätte ihn da von der Seite. Geh weg. Ich hätte ihn da von. Ah, schon tot. Ja. Also, ich will rasch in die Kiste hineinschauen. Da vorne ist ein Spawner. Charm of Life. What the heck? Achtung! Yeah, irgendjemand hat mir so Klotz zugekickt. Okay, wir müssen wieder weg. Jetzt hat es nochmal eine Kiste. What? Jetzt ist und nochmal ein Spawner. What? Wie hast du den Ort gefunden? Der ist voll. Nochmal eine Kiste! Was? Ja! Ey, es ist von der Ultrahöhle. Es hat wahr bis zum Gehen. Holy moly. Also wir gehen jetzt um die Fackel wieder aus, gell? Ja, kannst du da überall Nochmal voll ein Crafting abschlagen. Table. Diggis kannst du da auch grad direkt machen. Schon wieder so eine Bastard. Magnet. Erzmagnet. Und Pfauenfeder. What? Warte, ich lade nach. Was ist? Geil Zeug. Schau mal, wie fancy ich bin. Ja, Mann. Willst du ihn? Spinne! Grosse. Warte, ich hab kein Fan. Achtung, Zombie! Ich glaube, einen Creeper gesehen. Nein. Ah. Nochmal eine Kiste. What? Das ist... Nochmal ein Anker. Oh, sieben Fackeln. Mini. Was ist da los? Sag mal. Ja, und es hat jenes Shards. Nochmal eine Kiste. Es hat Shards bis zum Umkehren. Nochmal ein Magnet. Ore Magnet. Was ist echt das, Mann? Warte mal. Ich teste etwas aus, wenn jetzt da Erz liegt. Siehst du das? Nein, warte. What? Was? Was? Schau. Kann ich Magnet aus dem Boden ziehen? Wow! Hast du das gesehen? Aha. Mach das nochmal. Warte, ich ziehe mir das Eisen oben runter. Ah. What the heck? Was habe ich gemacht? Keine Ahnung.